Also ich wünsche Ihnen allen im neuen Jahr alles Gute, jeden Tag Weihnachten, Neujahr und Geburtstag und ich wünsche Ihnen allen ein Sechser plus Jackpot oder ein Superlotto oder Euromillionen oder was auch immer, gewinnt alles, räumt alles ab, hat immer Glück, seid immer gepflegt, rassiert und immer im Bett, so wie ich. Und was kann ich mir noch wünschen? Eine tolle Frau, ein Auto, ein Haus, am besten gerade alles ganz gross und mehr Umweltverträglichkeit. Wünscht euch irgendwie eine Greta Thunberg, aber nicht jemanden Donald Trump und jeden Tag alle Wünsche erfüllt. Und somit einen guten Rutsch in diesem Jahr wünscht ich euch. Dann wisst ihr, wie ich heisse. Okay, einen schönen. Danke ministro. Und einen schönen.